Shisha we making it count Got a Shishi in my hand It's like a magic wand So Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video Dieses Video hier ist schon zwei Jahre in Arbeit Es war sehr sehr lange auf Holz sozusagen Aber ich wollte einen Beat machen nur aus den Sounds von Shisha Dingen Deswegen habe ich als erstes einmal einige Sounds aufgenommen von Shisha Dingen Wie Kohlezange und so weiter Dann habe ich mich mit zwei Producern zusammengesetzt Und wir haben daraus einen Beat gemacht Hier seht ihr mal die Aufnahmen die ich gemacht habe Die wir später dazu verwendet haben um den Beat zu machen Und mit diesen Sounds habe ich mich dann auf den Weg zu den Producern gemacht Und hier werden sie auch gleich euch vorgestellt Ich bin Colin aka THJ Beats Ich mache Beats so seit plus minus drei Jahren Ich arbeite mit Logic Hi Leute mein Name ist Jingo Django Ich heisse Jengis Und ich arbeite auch mit Logic Schon seit ein paar Jahren Zehn Jahre schon fast Ja man, crazy Und ja, mal gucken was heute kommt Ja und der Plan ist ja, dass wir so viele Sounds wie möglich verwenden Wie gehen wir jetzt da ran? Habt ihr, ihr habt euch vorhin auch schon etwas herumprobiert Hab ich gehört mit den Sounds Also einfach mal loslegen oder was ist jetzt der Plan? Also ich denke wir werden einfach mal all die Sounds von dir reinziehen Dann schauen wir mal, dass wir so einen Basic Drum Pattern hinkriegen So mit Hi-Hats, Claps, was auch immer etwas designen Und dann machen wir uns an die Melodie denke ich mal Schliff-Bass und Schliff-Teller Und den Kohlenanzünder Haben wir schon mal so einen Beat gemacht Und der hört sich bis jetzt mal schon so an Crazy Link von den beiden ist unten Checkt ihr auf jeden Fall aus Haben wir Arbeit besetzt Und Das wird was Yeah, yeah, yeah Das ist gut Das ist gut Jetzt besser So Freunde Wir haben es schon geschafft Das hat jetzt nicht mal anderthalb Stunden gedauert Und der Beat ist Yes Sir Draußen Und das ist vor allem Den zwei hier zu verdanken Ich konnte nicht viel machen außer zuschauen Und mal sagen Das klingt gut, dass nicht Aber sie haben hier Sie haben hier die Zauberei absolviert Wie gesagt, ihre Links sind unten Checkt sie sehr sehr gerne aus Yes Sir Und wenn jemand Beats braucht Hier anfragen Und wie fandet ihr das jetzt Mal mit den Shisha-Sound zu arbeiten? Boah, das war mal etwas ganz anderes Es hat richtig Spass gemacht So diese Sounds auch so zu designen Dass sie schlussendlich wie so Trap-Drums sich anhören Und das Empoder-Produkt ist richtig Richtig geil rausgekommen Ja man, wir haben richtig fette Samples jetzt Genau, ja Ihr habt vorhin ja etwas gesehen Wie wir das Ganze gemacht haben Wir lassen euch nicht lange warten Und ihr hört jetzt dann gleich den fertigen Track Yes Sir Let's go Peace Und ja, damit ihr nicht nur den Beat habt Sondern noch etwas darüber gerappt Wollte ich eigentlich noch einen Rapper dazu bringen Dass er über den Beat rappt Ich war da auch lange mit dem Schweizer Rapper Xen Die Leute, die im Livestream dabei sind Wissen Bescheid Im Kontakt Der hat auch erst richtig Bock drauf gehabt Dann hat er mich plötzlich geghostet Deswegen war das Projekt dann ziemlich lang auf Eis gelegt Aber jetzt habe ich dank AI Einen Text geschrieben über Shisha Und den guten alten Snoop Dogg In Rappen lassen Und ich würde mich extrem freuen über ein Abo auf diesem Kanal Auch einen Kommentar und einen Daumen nach oben Würde mich extrem freuen Und falls das irgendein Rapper gerade sieht Und Bock hat das Ganze nochmal mit mir Etwas professioneller aufzuziehen Und aus einem ganzen Song zu releasen Was eigentlich auch mit Xen geplant war Hit me up Wir machen das zusammen Ich hätte auf jeden Fall Bock Also viel Spass mit dem Song Shisha featuring Snoop Dogg Auf Shisha Beat Let's go UVB We've been through it all, we never do it wrong The smoke rises high, like we on the sky Our minds so free, no grace to cry We laughing, we tough, we don't need to lie This is our zone, we don't need to try Sheesh, we blowing up clouds Sitting back, relaxing, we making it loud Inhale, this ain't feeling so proud Sheesh, we making it count I ain't tripping, I'm just kicking back Puffing on my sheesh, it's like a heart attack I'm in my home world, I don't need no math The smoke runs smaller, I'm in my home trap Got my homies by my side, we don't need no lies We passed the sheesh, we don't need no lies We talking, loud laugh, we don't need no spies This is our space, we don't need no ties Sheesh, we blowing up clouds Sitting back, relaxing, we making it loud Inhale, this ain't feeling so proud Sheesh, we making it count Sheesh, we keeping it real In the game for life, we never gonna yield Puffing on the hunker, it's the ultimate thrill Snoop Dogg and the sheesh, we got the max skill To be fair, I love you It's the ultimate thrill